Auf Auer könnt ihr Gutscheinkarten für jeglichen Store kaufen und dabei teilweise bis zu 30% sparen. Freut mich wieder mit ihnen zusammenarbeiten zu können. Schaut da unbedingt mal vorbei, wenn ihr mich unterstützen wollt. Willst du mich verarschen? Pingo. Pingo. Was soll die Scheiße? Ich seh kein Licht mehr. Ich seh kein Licht am Ende des Tunnels. Dank dir. Spielen wir weiße Waffen? Weiße Waffen? Also weiße Heavies? Ne. Dann nehmen wir grün, ja? Also dann nehmen wir ne grüne. Okay. Na, muss ich die spielen. Aber die ist ass. Die Butler. Dead Zone Rifle, let's go. Ey, das wird der höchste Schaden, den ich jemals gemacht hab. Guck dir das Equipment an. Kann sich doch niemand geben. Das passt. Okay, rein. Das behindert, Leute. Ich fühle mich so eingeschränkt. Man, der Portet sich weg. Safe Space haben wir schon mal? Wie schießt die? Oh Gott, der Zoom. Okay. 23 Kites, Alter. Chat, das ist so fucking strong. Habt ihr schon mal so ne gutes Sniper gesehen? Holy shit, Pingo, was du da rausgekramt. Das ist ja allererstes... Wirklich, das ist ja perfekt. Das ist ja einfach perfekt. Bro. Das wird Damage-Meter. Chat, ich hab den Hammer verloren. Und ich muss weiße Waffen spielen. Ich kann das alles nicht mehr. Das ist so ein Meter. Hier. Nice. Alter, Bro. Holy shit, ist der ein Enderman. Der Nase. Oh. Oh, 15 Km Damage. Wow, Pingo. Also es ist crazy, was du hier entdeckt hast. Ich schwöre, das ist absolut krank. Holy shit, Bro. Danke, dass du mir das gezeigt hast. Alter, Bro. Bro. Oh, Alter. Wow. Stronger Damage, Bro. Danke, Pingo. Oh mein Gott, Alter. War das anstrengend. Ausrufezeichen. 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 Da hinten. Krieg ich den noch? Krieg ich den noch? Krieg ich den noch? Ja, krieg ich den noch. Easy. Ich mach das übrigens dumm. Ich hätte erst den Weak-Mod draufhauen sollen. Wo bin ich? Scheiße, Jungs. Die Damage-Race ist shitty. Oh. Nein. Es kann nicht wahr sein. Es kann nicht wahr sein. Tschüss. Ich leide. Todes-Qualen. Was ein Damage-Jet. Weißt du was? Dieser Wichser da hinten. Sorry, aber... Alter, er flinscht mich. Oh. Okay. Von mir hassel. Ich hab ihn gedeubt vorher, Chat. Ich hab's richtig gemacht. Und jetzt haske of the pit damage. Chat. Haske of the pit damage. Okay. Gar nicht S. Nicht S. Ja, der war gut. Okay. Wir hauen als erstes Sniper drauf. Jetzt gehen wir einen weiter und holen uns hier den Sniper mit dem Sunspot. Danach holen uns den anderen Sniper mit dem Sunspot einmal. So. Schuss. Ich glaub, das ist der. Eine Damage-Face noch, Leute. Das ist so anstrengend, ne? Ey, Pingo wirklich hasst dich in alle Ewigkeit dafür, ne? War auf jeden Fall 15.000 Punkte wert. Oh, das würde ich auch sagen, Bro. Also. Wir gehen rein. Muss mich auf jeden Fall gleich mal hinsetzen. Let's go! Ich hasse dich, Pingo. Oh, mein Scheißgott, Alter.